Pfiati, mis Bärli, schlaf, mis liebe Kind. Dussa wird's scho dunkel, es blast ein kalter Wind. Schlaf jetzt hin, schlaf gut hin, schlaf jetzt hin, mis Bärli, schlaf gar manche Stund. Die Sonne tut di wecke, wenn der Frühling kommt. Schlaf jetzt hin, schlaf gut hin, schlaf gleich, schlaf jetzt hin. Der kleine Bär ist eingeschlafen und neben ihm pfuset auch seine Mutter. Draussen fallen schon die ersten Schneeflocken und auch die anderen Tiere sind schon lange am Schlafen. Das Eichhörnli ist im gemütlichen Nest im hohlen Baumstamm, das Müsli im Erdloch und der Igel, der hat im Laubhaufen unter dem Baum einen super guten Pfusiplatz für seinen Winterschlaf gefunden. Der Gucker, die Schwalben und die Drosseln, die sind schon längstens in ein wärmeres Land geflogen. Es ist still geworden im Wald. Aufs Mal verwacht der kleine Bär. «Ah, ist jetzt Frühling? Mama!» Aber die Bärenmutter neben ihm, die hört nichts. Die schläft immer noch tief und fest. Der Sebastian klettert aus dem Bett, tapset zum Ausgang und probiert, den grossen Stein auf die Seite zu stossen. «Oh, ist der schwer! Oh, ruck! Oh, ruck! So!» Durch einen kleinen Spalt kann er vorausgüchseln. «Oh, die Schmetterlinge sind schon da!» Voll Freude gumpet der Sebastian zum Winterschlafnest zurück. «Mama, wach auf, schnell, der Frühling ist da!» Aber die Bärenmutter schläft immer noch tief und fest. Da hilft nur eins, an der Nase kützeln. Gili, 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 gili. Was ist los, Sebastian? Wieso weckst du mich? Der Frühling ist da, komm schauen, weisse Schmetterlinge tanzen umeinander. Die Bärenmutter steht langsam auf und gewackelt noch ganz verschlafen zum Ausgang. Aber Sebastian, das sind doch keine Schmetterlinge, das sind Schneeflocken. Der Winter hat erst gerade angefangen. Komm, gehen wir schlafen. Sie schiebt den grossen Stein wieder richtig vors Loch. Aber Mama, wann kommt denn der Frühling? Wenn die Vögel wieder da sind und schon früh am Morgen singen, dann ist es Frühling. Aber das geht noch lang. Komm, Basti Bär, schläuf nicht zu mir her, du hast ja ganz eine kalte Nase. Und jetzt schlaf gut ein, dann kommt der Frühling gleich. Schlaf jetzt in mis Bärli und gib es bitzli Ruhe. Wir machen unser Winterschlaf, tu deine Augen zu. Schlaf jetzt ein, schlaf gut ein, schlaf gleich, schlaf jetzt ein. Der kleine Bär ist eingeschlafen und neben ihm pfuset auch seine Mutter. Aber nach einem Zeitli verwacht der kleine Bär zum zweiten Mal. Ist echt jetzt der Frühling da? Gwundrig tapset er zum Ausgang und schiebt den grossen Stein wieder einen Spalt weit auf die Seite. Ja, jetzt ist es Frühling, jubelt er und gumpet aufgeregt zu der Mutter. Wach auf, Mama, wach auf! Aber die Bärenmutter schläft immer noch tief und fest. Da hilft nur eins, am Hals kräueln. Mama, Mama! Sebastian, was ist denn jetzt schon wieder? Mama, der Frühling ist da. Ich habe Vögel auf den Bäumen gesehen und ich habe es gehört rascheln im Laub. Das ist sicher der Igel, der auch schon wach ist. Mutter seufzt, steht auf und geht schauen. Aber das, was aussieht wie Vögel, sind nur Eiszäpfen an den Zweigen. Und das Rascheln, das kommt vom Wind, wo in die trockenen Blätter bläst. Du träumst ja, Sebastian. Komm, gehen wir wieder ins Bett. Aber Mama, komm, komm schlafen. Ich bin müde und verross tiefen Winter. Aber Mama, wann kommt denn endlich der Frühling? Wenn die Sonne ganz hell scheint und es warm ist, dann ist der Frühling da. Und bis dann musst du schlafen. Lang, lang schlafen. Also, Basti Bär, schlaf ein, dann kommt der Frühling gleich. Schlaf jetzt in mis Bärli, träum einen schönen Traum. Es ist so warm und heimelig in der Höhle neben dem Baum. Schlaf jetzt ein, schlaf gut ein, schlaf gleich, schlaf jetzt ein. Der kleine Bär ist eingeschlafen und neben ihm pfuset auch seine Mutter. Aber nach einer Weile verwachte Sebastian zum dritten Mal. Oh, jetzt habe ich aber lang geschlafen. Jetzt ist der Frühling sicher da. Leislich geht er zum Ausgang und schiebt den grossen Stein ein bisschen weg. Ja, es ist Frühling. Es ist ganz hell dort vorne zwischen den Bäumen. Und Mama hat doch gesagt, im Frühling ist es hell und warm. Mama, wach auf! Aber die Bärenmutter schläft immer noch tief und fest. Da hilft nur eins, Ohren zwicken. Zwick, Mama, zwick! Die Bärenmutter schaut verschlafen aus ihren Knopfaugen. Mama, es ist hell und warm draussen. Komm! Das kann doch gar nicht sein, brummelt die Bärenmutter, aber geduldig steht sie auf, geht zum grossen Stein und schiebt ihn weg. Zusammen gehen sie zur Höhle aus schauen, was das für ein heller Schein ist bei diesen Bäumen dort vorne. Aber auf einmal bleibt die Bärenmutter stehen und stupst den Sebastian geschwind hinter einen Baumstamm. Ein Feuer. Sebastian, geschwind zurück in die Höhle. Das sind Jäger, die sich an einem Feuer wärmen. Die dürfen uns auf keinen Fall sehen. Ganz leislich schleichen die beiden zurück zur Höhle. Beim Eingang flüsterte Sebastian: Schnell, Mama, du geschwind den Stein vors Loch. Sein Herz pöpperlet ganz fest vor Aufregung. Die Mutter macht den Höhleneingang wieder zu. So, jetzt musst du keine Angst mehr haben. Da innen sind wir sicher vor diesen Jägern. Veraussen, ja, dort musst du dich vor denen immer in Acht nehmen. Es sind unsere Finde. Die haben's drum eben auf unsere Fähle abgesehen. Aber da in der Höhle innen kann uns nichts passieren. Schlaf jetzt wieder ein, dann kommt der Frühling gleich. Es wird voll Schnee. Schlaf jetzt hin, schlaf gut ein, schlaf gleich, schlaf jetzt ein. Und beide schlafen schon wieder tief und fest. Der Sebastian träumt von farbigen Vögeln, tüpfelten Schmetterlingen, goldig glänzigen Sonnenstrahlen und von einem Käfer, der auf seiner Nase rumkräsmet. Gang weg, gang weg! Der Sebastian verwacht. Es ist ja gar kein Käfer. Es ist ja Wasser auf meiner Nase. Tropf, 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 tropft's von der Höhle dem Sebastian auf die Nase und aufs Winterschlafnest. Geschwind weckt er seine Mutter. Aber die dreht sich nur müde und schwer auf die andere Seite und brummelt. Ich sage dir jetzt zum letzten Mal, es ist noch nicht Frühling, gib endlich Ruhe, ich will schlafen. Aber der Sebastian will nicht mehr länger in dieser feuchten Bärenhöhle bleiben. Er steht auf, schleicht zum Höhlenausgang, schiebt den grossen Stein so weit auf die Seite, dass er durch mag, und springt voraus. In der Höhle innen tropft es weiter. Tropf, Tropf, Tropf. Jetzt auch der Bärenmutter auf den Pelz. Sie verwacht, blinzelt und reibt sich die Augen. Da ist ja alles pflotschnass. Und die Höhle offen. Wo ist der Basti Bär? Sie springt zum Ausgang und muss zünftig staunen. Jetzt ist doch tatsächlich schon Frühling. Schön, aber wo ist echt mein Basti Bär? Wo ist er echt hin? Ich muss ihn suchen. Sie geht zum Baum und fragt den Igel, der grad zum Laubhaufen rauszukriechen kommt. Hast du den Sebastian gesehen? Nein, ich weiss nicht, tut mir leid, ich bin erst grad vorhin verwacht. Die Bärenmutter geht weiter. Das Müsli huscht vorbei. Müsli, hey, wart, sag, hast du vielleicht meinen Sebastian gesehen? Nein, ich habe ihn nie gesehen, muss pressieren, habe viel zu tun. Die Bärenmutter fragt das Füchsli, die Schwalbe, den Maulwurf und noch einen Haufen andere Tiere. Aber keins hat den Sebastian gesehen. Wenn er nur nicht den Jäger über den Weg gelaufen ist, mein Basti Bär. Die Bärenmutter geht sogar bis zum Waldrand führen. Von da aus sieht sie weit über die Felder, Äcker und Wiesen. Und was liegt dort im Gras? Gott sei Dank, da ist ja mein Basti Bär. Ich habe ihn gefunden. Und wirklich, ganz zufrieden und selig pfuset er zwischen Schneeglöckli und Schlüsselblümli. Merkt nichts von den tanzenden Schmetterlingen. Hört auch nicht das Vogelkonzert. Und nicht einmal die warme Frühlingssonne kann ihn aus seinem Winterschlaf wecken. Die Bärenmutter muss fast ein bisschen schmunzeln. Vorher hat er kaum warten mit Aufstehen und jetzt, wo der Frühling endlich da ist, schläft mein Basti Bär tief und fest. Sie kützelt ihn am Näsli. Er macht keinen Mucks. Sie kräuelt ihn am Hals. Er macht keinen Mucks. Sie zwickt ihn an den Öhrli. Wach jetzt auf, mein Bärli. Wach geschwind auf, mein Kind. Endlich ist der Frühling da. Spürst den warmen Wind?